Wir von der Hallberger Versicherung sind Ihr kompetenter Partner und bieten Schutz. Genau. Wenn's Haus dann brennt, Hallberger rennt. Also, wir kommen dann zu Ihnen und helfen. Schnell. Also rasch und schnell. Sicher kennen Sie unseren Slogan: Hallberger, wie ein Freund in der Not. Oder weniger bekannt, aber auch immer gern genommen: Wenn deine Alte dich bescheißt und du sie aus dem Fenster schmeißt, der Richter um dein Haupt drum kreist, Hallberger dir den Anwalt weist. Hallberger bietet Ihnen Rechtsschutz in fast allen Belangen. Ja, aber was ist jetzt, wenn ich mein Wollstadl aus Versehen abgebrannt hab? Ja, ein Versehen kann passieren, das sehen wir nicht so eng. Ja, oder wenn ich jetzt a Politesse, a hundsdrecksverschissene, blöd angesorchte, hundsgesichterte, blöde Brunzblunsen genennt hab. Dann finden wir sicher einen Arzt, der Ihnen Tourette verschreibt. Oder wenn... Maul! Hallberger. Ich hatte ja mal so einen Ford Fiesta, ne? Der ist mir abgebrannt. Der ist mir zum Beispiel abgebrannt, dieser Ford Fiesta. Da hat aber Hallberger gar nichts gezahlt. Sag ich jetzt mal ehrlich. Gar nichts. Niente. Ich habe diesen Workshop gemacht damals, kompetentes Auftreten. Und da wurde uns beigebracht, dass wir immer so ein bisschen in Bewegung bleiben. Das zeigt nämlich die Dynamik. Hallberger, denn miteinand im Bayernland. Der Stoiber und der Günter Buhr, die zwo, die san so Rock'n'Roll. Die zwo san einfach gut.